Liebe Mitchristen in der Pfarreiengemeinschaft Schneitenbach-Kemnath am Buchberg, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, grüß Gott. Das 4. Kapitel des Markus-Evangelium enthält mehrere Gleichnisse, die unter dem Thema Reich Gottes zusammengestellt sind. Jesus hat dieses Reich Gottes oft mit Bildern und Vergleichen umschrieben. Im heutigen Evangelium erzählt Jesus 2 Wachstumsgleichnisse: das Gleichnis von Samen und das Gleichnis von Senfkorn. Das erste Gleichnis ist das Gleichnis der selbstwachsenden Saat. Der Bauer sät Getreide aus. Der Samen keimt, wächst und der Mensch weiß nicht, warum. Er weiß nur, dass einmal der Samen zu einer Pflanze heranwächst, die der Mensch als Ernte einbringen kann. Wenn der Mensch den Samen in die Erde sät, macht er das im Vertrauen darauf, dass in dem Samen eine innerliche Kraft ist, dass der Samen geeignete Bedingungen dazu hat, dass etwas daraus wachsen kann. Jesus sät den Samen des Wortes Gottes in der Hoffnung, dass dieser Samen in unserer Seele einmal eine geistliche Ernte bringen wird. Das zweite Gleichnis ist das Gleichnis vom Senfkorn. Aus dem kleinsten Senfkorn wächst etwas Größeres. Ein kleiner und unscheinbarer Anfang steht dem großen Ende nicht im Wege. Das Gleichnis lebt nicht von der Utopie, sondern vom Kontrast zwischen winzigem Senfkorn am Anfang und dem riesigen Senfbaum am Ende. Das Bild von den großen Zweigen, in deren Schatten die Vögel des Himmels nisten können. Es steht für Gottes Reich, das Heimat und Schutz gewährt. Das Reich Gottes beginnt in seinem Wirken unscheinbar, aber es wächst, weil Gott das Wachsen und Reifen schenkt, zu etwas Gewaltigem. Es bietet Heimat und Schutz für alle. Die Menschen dürfen in seinem Schatten leben. Das Reich Gottes ist ein großer Baum, der nach allen Seiten offen ist und großzügig einlädt. Der Glaube an Gott behält sich immer Überraschungen vor. Reich Gottes bedeutet das Wirken Gottes in der Welt, das Menschen befreit, heilt und lebendig macht. Als Christen sollen wir dazu beitragen, zum Beispiel indem wir helfen, dass Wunden heilen. Ihnen allen Gottes Segen. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. In jener Zeit sprach Jesus zu der Menge: Mit dem Reich Gottes ist es so, wie wenn ein Mann Samen auf sein Acker sät. Dann schläft er und steht wieder auf. Es wird Nacht und wird Tag. Der Samen keimt und wächst, und der Mann weiß nicht, wie. Die Erde bringt von selbst ihre Frucht, zuerst den Halm, dann die Ähre, dann das volle Korn in der Ähre. Sobald aber die Frucht reif ist, legt er die Sichel an, denn die Zeit der Ernte ist da. Er sagte: Womit sollen wir das Reich Gottes vergleichen? Mit welchem Gleichnis sollen wir es beschreiben? Es gleicht einem Senfkorn. Dieses ist das kleinste von allen Samenkörnern, die man in die Erde sät. Ist es aber gesät, dann geht es auf und wird größer als alle anderen Gewächse, treibt große Zweige, sodass in seinem Schatten die Vögel des Himmels nisten können. Durch viele solche Gleichnisse verkündete er ihnen das Wort, so wie sie es aufnehmen konnten. Er redete nur in Gleichnissen zu ihnen, seinen Jüngern aber erklärte er alles, wenn er mit ihnen allein war.